Ich wollte am Numm von der RDR just mal de paar Mythen opraumen an für eine paar Fällen warnen. Der nächste Mythos, mit dem wir müssen opraumen, ist, dass man ohne die Gambia-Regierung nicht so gut geben durch Stohe für die Krise zu meistern. Wenn ich den Brief vom Kollege Gamenia gesehen auf Brüssel, da schreibt er zweimal auf den Seiten 3 und 5. C'est grâce à la situation budgétaire favorable que les gouvernements actuels et précédents, ONIS, ont su établir au cours des dernières années que le Luxembourg dispose d'une base solide, und so weiter. Auf der Seite 5 n'est selbst pourra bénéficier des marges de manœuvre budgétaires que les gouvernements actuels et précédents, ONIS, ont su dégager. Das ist ein Mythos. Sobald wir zu Lützeburg gegangen ist, von den Maastricht-Kriterien, 24%, wäre ein Konsens, ein parteiübergreifender Konsens, hier am Land, dass man für die 30% Defizit PIB als ewig Limit angesehen. Weil wir ein kleines Land sind, weil wir eine kleine Ökonomie haben, haben wir damals gesagt, parteiübergreifend, wir brauchen Sput. Und das soll einfach unerkennen, dass heute das eine Erfindung von Gambia, dass man das grâce à tous les gouvernements précédents, mat es, en accord avec les oppositions, mat es, dass wir da sind, wo wir sind. Spare in der Zeit, dann hast du in der Not. Es geht also haut nicht durch, froh zu sein, dass man nach 31% Defizit leihen. Nee, wir mussten als die Sputnis erschaffen, erkämpfen, für die nächste Krise, an die könnt garantiert. Sie hat eine Pandemie, sie hat eine Finanzkrise, sie hat eine Wirtschaftskrise, für auch die können zu evaluieren. Und da haben wir uns ein paar die vorgestellt. Erstens, dass Regierung und noch andere für tun, sind nicht immer gut am Spuren. Tendenz ist ganz natürlich da, was so und da sind, will ich suchen, verdelen. Schulden, die wir abgeholt haben wir nie an Kapital remboursiert, wo man Zinsen bezahlt. Ich weiß, Gebetsmühlen echt, ich weiß, dass der seit Jahren darauf hin, dass das keine gute Weg ist. An Haut natürlich ist die Versuchung noch viel mehr groß. Weil wir ja auch keine Zinsen mehr müssen bezahlen, am Kontra, wir gehen remuneriert, für Lehnen zu gehen. Aber auch so oder so müssen die Prämien, die Kredite irgendwann ein von zukünftigen Generationen remboursiert gehen. Und dafür so mir klipp erklar, Flucht an Schuld als nicht der richtige Weg. Zweitens, wir müssen uns bewusst sein, dass Steuereinnahmen werden raufgehen, vielleicht sogar abbrechen. Und da muss in der ganz seriös prinzipiell die staatliche Ausgabenpolitik auf den Weg stellen. Ja, wir sind alle dafür, dass gewisse Investitionen Führung gefordert gehen. Jeder hat seinen politischen Mandat, den er will, gefördert haben. Mir ist das evident, dass der Staat verschiedene Budgets muss kürzen oder sogar ganz aufschärfen. Für uns als RDR ist es evident, dass der Staat sich soll auf Care-Aufgaben kümmern, an die dann auch gut meistern. Ich komme kurz darauf zurück, was das Gesundheitswesen angeht, anstatt Gimmicken zu machen. Nice to have. Nation Branding, a Gott weiß, was Sachen, die furchtbar viel Suche kosten, an die nicht zu der Care-Aufgabe von unserem Land gehören. Lokal natürlich versuchen, da sind das Leid Mengen, das ist auch schon geklungen, Defizit, Verschuldung, könnten durch ein Haus von Steuern aus der Welt geschafft geben. Und auch hier denke mir als der wie andere auch hier bannen, au contraire, aber wir werden als Partei auch zukünftig alle neue Steuern und auch alle Steuererhebungen auflehnend gegenüberstehen. Für uns ist Flucht an Steuern auch ein falschen Weg. Ich würde zu den Schiffern, ohne sie zu wiederholen, wir sind der Meinung als RDR, dass die Ausgabe für die Krise unerschert ist. Und dass da viele Punkte muss seriös noch gebessert gehen. Und da sind ich bei dem zweiten Mythos, den wir heute müssen bloßstellen, mit dem wir müssen abraumen, der Mythos, es geht kein am Rehstore gelos. Doch viele hier am Land stehen am Rehen, sie stehen am Schlohe Rehen. Ich habe nicht ein paar Beispiele mitgebracht. Es redet am Moment als Wirtschaftsministerium Decision de Refus für die Hölle von
den fantastische 5.000 € non remboursabel, die Betrieber Blutledigkeit hätten an diese aufgelehnt kriegen. Aber für was kriegen sie aufgelehnt? Das verschiedenste Gründe. Ein Grund ist, il a été constaté que votre entreprise exerce une activité commerciale ou artisanale qui n'a pas été obligée de fermer son établissement ou d'arrêter ses activités en application des mesures und so weiter. Und dann nach ganz lebt Opforderung, la présente décision peut faire l'objet d'un recours en annulation, c'est-à-dire nicht einmal en réformation, par voie d'avocat à la Cour en disant 3 mois au tribunal administratif. Natürlich gibt es Entreprisen, die tun missen zu haben. Aber sie missen zu haben, weil sie ganz einfach nichts mit zu tun hatten. Eine Firma, die sich spezialisiert auf die Organisation von Evenementen. Und was hätte die noch sollen schaffen, wenn es keine Evenementen geben? Zum Beispiel. Ein anderer Grund von Refus war keine Handelsermächtigung. Und ich habe das hier am Haus schon gesagt. Und ich dränge wirklich darauf, dass das ein Kino geguckt wird. Es gibt Entreprisen, die Leute beschäftigen, Sozialaufgaben bezahlen, Steuern bezahlen, die eine licite Aktivität tun, an die keine Handelsermächtigung haben, aus dem einfachen Grund, weil sie keine Handelsermächtigung brauchen. Die kriegen aber nur die Hölle von 5.000 € refusiert. Ein Beispiel, ein Ponyhof. Ein Ponyhof braucht keine Handelsermächtigung. In einem konkreten Fall gibt es Diskussionen vom Exploitant, vom Ministerium, die gesagt hat, nee, der Kabarett, die braucht keine Handelsermächtigung. Und dann vorher später seine Krise, da hat gesagt, du kriegst das geholfen, weil du hast doch keine Handelsermächtigung. So kann es nicht sein. Gott sei Dank, als du die zweite Mesure kommst, die zweite 5.000 für die Periode 15. April bis 15. Mai, die ausgeweitet geworden Betriebe bis 20 Leute, wo durchgeht, du musst nicht müssen so machen, wo durchgeht ein Pertumschiff oder Fairgehalt zu 50%. Aber ich frage mich, was wenn da Herr Fayodé erweitert Kriterien, nicht auch ob die Betriebe unter die erste Monat gemacht und die durch die Sift gefallen sind. Da könnte viel von den Leuten die Leben retten. Kurzselbst. Das gesagt jemand recht, es goufen Avancen bezahlte Betriebe, die viel kurzselbst tun. Das war gut. Das war richtig. Mit goufen keine Avancen bezahlt. Auch ganz kleine Betriebe, die kurzselbst tun. Wo Patron nun müssten 4 Strecken, aber wo sie haut nach kein Frank remboursiert konnten. Und die lo wirklich aggraf finanzielle Liquiditätsprobleme kommen. Auch da muss etwas gemerkt. Wir haben Heere von den Doktoren, die an der Centre Avancé de Soins schaffen. Die mit recht gelaufen gehen von der Gesundheitsministerschaft, von allen Menschen, wie hier gut erbecht, dass sie da schon am März an den Centre Avancé de Soins geschafft haben. Wissen, dass die bis heute nach kein so kriegt haben. Man nicht ein paar oder eine Remuneration für März. Die haben die Haut noch nicht. Das ist ganz einfach inakzeptabel. Bref, den Franz Fayon so dans Paper Jam, les socialistes ne sont pas fâchés avec les entreprises. Darüber muss ich antworten, ich zertifiziere dich, dass das umgedreht nicht wahr ist. Wenn ich da schon bei einem sozialistischen Minister bin, ja, die fanden, dass das eine Misere ist. Das ist ganz flott, das wird Leute ganz interessieren. An der Coffeebo so, wir müssten weiter mehr an das Gesundheitssystem investieren. Das ist richtig, das begrüßen wir. Aber wodurch ist unser Gesundheitssystem nicht gut aufgestellt? Seit 2004 haben sukzessiv sozialistische Gesundheitsminister Bettenzuhl, Ruf, anstatt abgesät, an das trotz einer Bevölkerungsexplosion. Für wer wird am Anfang müsste gesagt gehen, Masken helfen nicht. Minister Schlehner hat dann selber gehen, öffentlich. Wir hatten keine Masken. Da stellen nicht mal froh. Für wer hatten wir keine Masken? Ist das eine gute Präventionspolitik? Dass irgendeine Pandemie kann kommen, ist aber klar. Ich meine, es gibt schon viele Pandemien. Hier ist die erste Pandemie seit Menschen gedenken. Für wer war den totale bleibt daheim nicht? Aber wenigstens Mangel an Betten, Beatmungsgeräte, Medikamente und so weiter. Können wir so das doch ehrlich, die Leute. Wir haben ganz teuer bezahlt, weil man nicht gut abgestellt wäre. Es sind aber auch froh, die Kernfähigkeit an schaffen, dass dann eine zukünftige Gesundheitsministerin
Kehraufgabe vom Staat effizient leden, dat er gut investiert wird, an dat man nächste Karriere besser abgestellt. Hallo, Gesundheitsminister. Den einzigen Lichtblick, den die ganze Krise bringt, aus dem Logement. Wenn wir wissen, dass wir Arbeitsplätze nicht schaffen, ist das Geschäft gewesen, wenn wir wissen, dass wir die letzten Jahre an der Moyenne 15.000 neue Arbeitsplätze geschaffen haben, dass noch 15.000 neue Residenten mitgespurt wird, weil die Leute mit ihrer Familie kommen sind, aber auch eine andere Immigration hatten, wäre das ein Bedarf insgesamt pro Jahr für 6.500 Logements. Eine Demande, der wir 20 Jahre nachlaufen, die konstatieren wir alle guten Heibannen. Und da ist der positive Punkt, wenn den Emploi zurückgeht, wenn wir Männer Immigration und Männer Frontalien plündern, dann hat das vielleicht ein bisschen aufkühlenden Effekt auf Logements. Demande, und da machen wie alle Ökonomisten wissen, auf Logements. Preise. Für aufzuschließen, weil ich will kurz. Da der fordert die Regierung ab. Los kein am Rehstuhl. Besser Telefon noch. Leiert eine Kehraufgabe vom Staat zu investieren, an Platz Gimmicks, an nice to haves. Notfallbetter sind mehr wichtig wie Filme, die produziert gefährden Terror. Baut nicht Defizit auf, aber baut nicht Sput ab. Für das auch die nächste Krise evaluieren können. Die nächste Krise könnt, tro ist das ab, tro schust wenig.